Wo se bitzeli über de Mitti sind, sagt's Kamel auf einmal: Hey, Rotschwanz, pass auf. Ich tue jetzt ein bisschen tauchen. Blöd Kamel, ich hab einfach tauchen. Ich habe Wasser geschluckt. Ich versuche ja. Warum willst du jetzt auf einmal tauchen? Das Kamel hat aber immer weiter taucht, immer wieder und ganz gemütlich gesagt: Ich habe gewiss nichts dafür. Immer wenn ich Zuckerrohr gefressen habe, dann muss ich ein bisschen tauchen. Das liegt bei uns in der Familie. Schon mein Großvater hat das gehabt. Das Kamel hat wieder taucht, das Füchsli ist ganz ins Wasser plumpset und nur mit allergrößter Mühe ans andere Ufer gekommen. Seine schöne Krokodiltasche voller Krabben hat sie im Fluss verloren. So ist auch einmal der Fuchs hineingelegt worden. Sogar von einem Kamel.